Anna und die Liebe Auf dem Schulhof Sebastian Anna Jonas Jonas, was willst du? Gib jetzt noch eine Chance Nein Ja, dann musst du dich halt mit solchen Bettnässern abgeben So als du mich findest du nicht nochmal Im Park Was ist jetzt eigentlich mit dir und Anna? Die steht jetzt mehr auf Bettnässer Wenn man von der Wüste spricht, kommt es kaum mehr Nein, der kriegt jetzt seine Lektion Aua Aha Auf dem Schulhof Aua Eine schmutzigen Pfoten von meiner Freundin Du hattest deine Chance Hättest ein anderer dran? Ey, was machst du da? Sag mal Was sitzt du hier? Komm her Ciao Ich liebe dich Ich liebe dich Ich liebe dich